Du stammst nicht ab von Polybos. Seinen Kindern offenbart er sich als Bruder und als Vater. Seinem Weib, das ihn gebar, als Sohn und als Gemahl. Meine Herkunft will ich wissen, und sei sie noch so niedrig. Selbst verbannen will er aus dem Land. Im Haus nicht bleiben. Das ist ein Verfluchter, der sich selbst verflucht. Wie kommst du löschen deine Augen nicht? Besser wär's, du lebst nicht als Pflicht. Wer mit Wort oder Werk vermessene Pfade beschreitet und fürchtet das Recht nicht, und die Sitze der Götter nicht ehrt und das Unantastbare antastet, dem trefft ein böses Schicksal.